Es war einmal ein kleiner Frosch, der in einem Brunnen wohnte. Den Brunnen hatte er noch nie verlassen. Dieser war seine ganze Welt. Eines Tages landete ein fremder Frosch aus dem See in dem Brunnen. Der Frosch im Brunnen erschrak und fragte: Wer bist denn du? Ich bin ein Frosch aus dem See, antwortete der Fremde. See? Was ist denn das? Er antwortete: Der See hat Ähnlichkeit mit deinem Brunnen, ist aber viel, viel größer. Der Frosch aus dem Brunnen konnte sich einfach nicht vorstellen, dass irgendetwas größer sein könnte als sein Brunnen. Unmöglich! Dein See ist wahrscheinlich nur ein Viertel so groß wie mein Brunnen. Nein, nein, der See ist viel größer als dein Brunnen, entgegnete der Frosch aus dem See. Na gut, dann ist er halb so groß. Wo denkst du hin? Es ist ein See. Riesig und weit. Also gut, einigen wir uns darauf, dass der See ungefähr die gleiche Größe hat wie mein Brunnen. Einverstanden? In seiner Verzweiflung erwiderte der Frosch aus dem See: Hör mal, warum kommst du nicht einfach mit und schaust dir den See selber an? Ein wenig ungehalten, aber siegesgewiss, erklärte der Frosch aus dem Brunnen: Also gut, lass uns gehen. Und so hüpften die beiden aus dem Brunnen und einen Weg entlang, den der Frosch aus dem Brunnen bisher nie einzuschlagen gewagt hatte. Am Ende des Weges gelangten sie auf eine Lichtung, die den Blick auf das atemberaubende Panorama des Sees freigab. Der Frosch aus dem See lächelte. Siehst du, er ist viel, viel größer als dein Brunnen. Der Frosch aus dem Brunnen konnte es nicht fassen und betrachtete in ehrfürchtigem Staunen die Weite des Sees. Dann explodierte sein Kopf und zersprang in tausend Stücke.